Wahrscheinlich wieder nicht. Na also. Geht doch. Halt. Oder wollen mer schlafen? Bis zum nächsten Morgen, weil dann haben mer unsere Tränke gespart. Gut, was haben mer da noch Schönes? Werkbank. Davon versteh ich nix. Trank? Nichts zu holen. Und was gibt's ommert? Nix. Oder was gibt's da ommert? Können mer da uff? Dann mer lieber speichern, bevor mer owwifallen. Ach, da gibt's was. Und wie? Oh ja, so nicht. So, jetzt. Feuerbogen, das hört sich doch gut an. Und Feuerpfeile. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Leider, das müssen mer uns dann aa mal ändern. Was haben mer denn noch gekriegt jetzt? Wo ist denn der Feuerbogen? Da ist er. Benötigte Geschicklichkeit 125. Ja, den haben mer nicht, aber wir behalten uns den. Weil mer den bestimmt irgendwann mal brauchen können. Dexter ist allerdings nicht da. Deswegen werden mer uns jetzt wieder aus dem Staub machen. Schauen mer erst einmal da zum Craig nochmal. So, Dexter ist wohl erledigt, was? Sieht so aus, als sei er tot. Das wurde aber auch Zeit. Sieh mal nach, was er bei sich hat. Ach, da ist der Dexter. Befehle. Truhenschlüssel, den brauchen mer. Goldbrocken. Und Dexters Kopf. Jetzt schauen mer erst einmal da rein. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Geht nicht? Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Sonst gibt's ja keine Truhe mehr, oder? Dexter hatte nur diesen Brief bei sich. Zeig mir das Ding mal. Ach verdammt, das hilft mir nicht weiter. Wir hätten den Kerl nicht einfach verrecken lassen dürfen. Du weißt nicht zufällig, wie man über die Berge im Nordosten von Khorinis kommt? Nein. Dann bin ich hier gestrandet. Dexter war meine letzte Hoffnung. Was wolltest du von Dexter? Ich komme von jenseits der Berge im Nordosten dieser Insel. Und da will ich wieder hin. Ich hatte gehofft, der Mistkerl wüsste, wie man da hinkommt, ohne mit dem Schiff fahren zu müssen. Ich habe einen Piraten namens Skip in der Nähe der Hafenstadt gesehen. Der Idiot! Ich habe 3 Tage dort gewartet. Warum kommt er denn jetzt erst? Wenn ich wieder zu Kräften gekommen bin, kann er sein blaues Wunder erleben. Was gibt es da hinter den Bergen? Ich kann dir nur raten, nicht zu versuchen, das Land dort zu betreten. Es ist eine raue Gegend. Ein Wicht wie du, der wird da nicht lange überleben. Eine Sache noch. Du besorgst mir erstmal meine vergrabenen Sachen, dann können wir weiterreden. Aha. Ja, die müssen wir erst einmal finden, die vergrabenen Sachen. Aber wir haben jetzt den Brief gekriegt. Halt, und den schauen wir uns erst einmal an. So, wo haben wir den? Nachricht, war das der? Na. Dexters Kopf haben wir. Und die Befehle. Aha. Es scheint so, als wär der Raven irgendwie da mittendrin. Den kennen wir ja nur aus dem Ding, aus dem ersten Teil, wo er doch bei die Erzbarone, also er war Erzbaron im neuen Lager, da war er doch bei die Schotten. Vatras. Genau, den sagen wir das jetzt einmal. Weil der hat uns den Auftrag gegeben, nach die vermissten Leute zu suchen. Können wir uns wir eigentlich nochmal bei die Söldner sehen lassen, oder haben die immer noch was gegen uns? Weil bei denen wollte man ja zuerst anfangen, aber die haben uns dann gleich davon gejagt, als wir einen Steckbrief geklaut haben. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Degen? Okay, jetzt sind wir wieder da. Da haben wir einen Großbauern und ich glaub, da war doch so eine Höhle. Mit den Feldräubern. Und wir brauchen Erfahrung. Deswegen werden wir mal da aufräumen. So, was haben wir da? Rostiges Schwert, rostige Axt. Gold, noch mehr Gold. Gold. Irgendwas Interessanteres? Rostige Axt. Goldener Ring. Ein Trank. Ja, Gold, aber keine Artefakte. Buddlerfleisch. Un des war alles. Scheint so, gut. Naja, des Zeig kenne mer alles verkaufe. Un kriegen noch e bissel Gold dafür. So, was hammer denn do? Einen Bauern. Und eine Bäuerin.